Hallo, it's me Backstein, gell Da nimmt man noch ein bisschen Ne, das war Wolle Da nimmt man einfach noch ein bisschen Stein dazu, gell Und ein Ne, nein Wo sind denn die Wassereimer? Wo sind denn die Wassereimer? Muss ich jetzt schauen, ey Ach ja, bestimmt Hier nimmt man einfach Wassereimer und da baut man Brunnen, gell Das ist jetzt nicht so die Welt So, machen wir aber mal einen größeren Also einen größeren Umfang als eben So So Ne, bauen wir es einfach hoch und sonst ist es ein Brunnen Wo kann man das Wie weit kann man das nach unten bauen? Ach so, okay Ne, bitte So Ein bisschen Wasser mit rein So Da machen wir unten noch Ziegeln hin Ups Da, da, da und da So, was kann man jetzt noch machen? Ähm Oh, wie Ähm Ähm, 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 wo gibt's Zäune? Da gibt's Zäune Ist mir jetzt nur so spontan Eingefallen Ähm, hoch So So Genau, und da würde ich dann da einmal rund hängen So, jetzt weil wir mit dem Brunnen fertig sind Ähm Ähm Also hier sehe ich jetzt einen, ähm, nicht ganz fertigen Brunnen Ähm Ähm Ein Grauenfall Nicht, weil ich gewinnen will Ich weiß ja, dass ich nicht gewinne, aber Schreibt mir unten in den Kommentaren, ob ihr sagen würdet, dass der gewinnt Das Ist halt nicht so Das sieht Das sehe ich Guck mal weg Das sieht so blöd aus Das sieht so blöd aus Bin ich mal gespannt, ob es jetzt explodiert Oder kriege ich genug Punkte Ne, ja, ja, das war Das ist so ein Schwachsinn Ah, hier hat's okay Ja gut, hier hat sich aber schon jemand was gedacht Weiß halt hier oben so ein bisschen Ähm, gut aus Und dann läuft das Wasser von oben nach unten Und dann hier rein Das sieht schon Das sieht schon wie ein Brunnen Ein guter Brunnen aus Besser als die anderen Jetzt auch Stimmt dir mir glaub ich zu Das ist echt grauenvoll Ganz ehrlich Guck mal, das ist einfach nur so Sowas drum herum gebaut Und dann ein bisschen Wasser Und dann das, was nach unten läuft Das Sieht nicht gut aus Das Ist wieder was anderes Es sieht Minimal Besser aus Aber Naja Naja Also Besetzt hat hier noch keiner Ein super Brunnen gebaut Der mir Persönlich auch super gefällt Besser aus Besser aus Besser aus Besser aus Vielen Dank.